Wow. Reiche Beute. Das is immer gut, gell? Dann in See da. Ja, so, das hätt ich gemeint. Jetzt kann ich da noch abkassieren. Lauf zurück. Bleib lieber bei mir. Da bin ich net ganz so alloatz. Meistens fühl ich mich eh so einsam. Was such ich eigentlich bei die Orks? Weiß ich gar nimmer. Ja, haben denn die vielleicht irgendwelche Runen, ha? Wär mir ehrlich gesagt am liebsten. Ein Hocker. Nix da, Lester. Aussi. Oh, das schaut wichtig aus. Und da hammer gar nix. Scheiße. Ja, was tu ich jetzt? Jetzt hab ich auf jeden Fall diese Orks weggehaut. Ja gut, ich tät mal sagen, wir laufen zurück zu Saturas. Der meint, der kennt sich da besser aus. Ich bin ja bloß das Instrument für das Grobe, gell? Alter, schick die. So, Mann, ich halt di da Sandsturm ein. Jetzt bin ich mal gespannt, was der Typ sagt zu mir. Ich hoff zumindest, er freut sich. Schon, oder? Das kann man erwarten. Hey, wart einmal. Wolfskraut. Ja, und jetzt? Was passiert, wenn ich den Tempel öffne? Als vor 1000 Jahren die große Flut über das Land hereinbrach, versteckten sich viele im Tempel. Der Tempel überdauerte, eingeschlossen vom Wasser. Da kam niemand mehr raus. Ich vermute, dass durch die starke Magie die Skelette erweckt werden. Also nimm dir besser eine dicke Axt mit. Oder frag mal Myxia nach dem Artefakt der Totenwächter. Er hat da was erzählt. Vielleicht kann er dir helfen. Artefakt der Totenwächter. Ja, sag mal, dass ich den Tempel befreit hab, juckt keinen, oder wie? Da sieht man mal wieder, wie undankbar solche Wassermagier sind. Was ist mit dem Artefakt der Totenwächter? Totenwächter, Totenwächter. Er müsste unter AV 37 liegen. Ah, hier. Ich zitiere: „Und Jarogol, der Wächter, stieg hinab in die Gruft.“ Komm zur Sache. Hier ist es. Trug er sein Artefakt, gesegnet mit der Kraft des Lichtes und des Lebens, und gab denen Ruhe, die keine Ruhe fanden. Und was soll das jetzt heißen? Ich schätze, es wird sich um etwas handeln, das dir bestimmt nützlich sein wird. Ja, toll. Und wo find ich das? Das sagt er mir net, gell? Dieser Myxia. Der Trottel vom Dienst. Aber, jetzt tät ich mal sagen, Moment. Karte der Tempelschlüssel. Ja, was ist denn das da? Der Tempel. Ah, da schau her. Das Viertel der Heiler. Da sind wir jetzt, gell? Bei den Magier. Dann ist da vorne der Tempel. Die Schule der Krieger. Die alte Bibliothek. Häuser der Priester und die Ruinen der Totenwächter. Ich dät mal sagen, da rüm findt ma überall die Schlüssel. So grob geschätzt. Farbiger Schlüssel. Was is das? Die san unwichtig. Wo hab ich den? Nein. Ja, sag mal, hab ich den schon gefunden, oder? Kann das sei? Oder täusch ich mich? Da is er. Tempelschlüssel. Einen hammer. Also, einen hammer. Und den hammer, wart einmal. Den hab ich von da, oder? Die Ruinen der Totenwächter. Kann das sei? Alte Bibliothek. Jetzt is natürlich die Frage, wo is diese Bibliothek? Wobei, kann ma schon denken. Bestimmt da, wo die ganzen Snapper san. Okay, Lester, reiß dich zusammen. Jetzt kommen die Snapper. Ein ganzes Rudel, besser gesagt. Und alle sind auf mich sauer. Warum auf mich? So, die triff ich gar nicht. Jetzt. Nein! Da das Schwert her! Na gut. War halb so schlimm, oder? Tät ich sagen. Hätt schlimmer kommen können. Okay, Lester. Wo is die Bibliothek? Weltkarte. Gute Frage, gell? Weil ich selber werd nicht angezeigt. Das is scheiße. Aber ich schätz mal da, oder? Ja, schau mal das an. Der lebt ja immer noch. Auf geht's, Lester. Mach mal Kleinholz. Ja, beim Werf. Handarbeit. Das schaffen wir schon. Alter, halb so tragisch. So, das war's mit dir, du Mistvieh. Und es gibt wieder mal frisches Snapperfleisch. Das kannt vielleicht der Korb sei, hä? Kann das sei? Leg einmal. Goldener Ring. Jetzt is alles. Ich such doch diese Bibliothek. Viertel der Heiler. Vielleicht da oben. Was is mal eine Bibliothek, ha? Weiß keine Sau, gell? Auf jeden Fall ein rotzfrecher Sandcrawler. Aber gleich ein toter Sandcrawler. Hey, Freunde. Schaut aus mit Unterstützung? Ein Ring. Scheiß auf den Ring. Ich brauch diesen Schlüssel. Ja, wo sind denn die anderen Hamperer? Buam, wo seid's denn jetzt? Keine Sau mehr da. Ja gut, ich dät mal sagen, da raus is nix mehr, oder? Da is eher schön. Und der andere. Ja, da is nix mehr. Das muss schon irgendwo da unten sein, oder? Dät ich sagen. Nur das Blöde is, ich hab keinen Überblick. Von da rum vielleicht. Hey, sag mal, komm ich da rauf? Moment, da vorne is. Jetzt geh weiter, Maurer. Da rauf. Also genau vor mir ist das Viertel der Händler. Oder der Heiler, besser gesagt. Und da hinten ist der Tempel, oder? Oder bin ich schon da? Da ist keine Sau, gell? Viertel der Heiler. Weiß der irgendwas? Nicht, oder? Ja gut, der weiß nix. Also so wie immer. Die Bibliothek. Ja, wenn ich das wisse, gell? Eine Steintafel. Auf jeden Fall da vorne endet dieser Ding da. Da is Mora Sul. Bibliothek. Ich hätt ja fast gesagt, das da vorne is die Bibliothek. Oder nicht? Weiß keiner, gell? Ich mein, es sind ja grad noch Ruinen. Im Körbchen war nichts drin. Wahrscheinlich bin ich ziemlich verkehrt, oder? Kann das sein? Bibliothek. Oh Gott, da komm ich gar nicht durch. Jetzt häng ich fest, du. Darf das wahr sein? Jetzt häng ich fest, sag das. Der Bogen, der ist ja groß. Schön. Dunnerweckert. Jetzt häng ich immer noch fest. Ja, was tu ich jetzt? Ja, wart amal. Trick 17. Ich tu mich außerzaubern. Wer zum Varan? Weg das. Da sind noch mehr von den Biestern. Was? Du reiter wird zusammen, gell? Da! Sag mal, bist du wahnsinnig schön? Ja, hau doch mir. Bitte undankbar, ha, dieser Sklave. Weg mit der Sau. Warte, noch schöner. Moment. Der Mistkerl hat noch nicht mal Gold. Sklaven für Lago. Die Mission ist soeben gestorben. Hat er Pech gehabt. Der wollte seinen Herrn Meister umbringen. Ja, kann das vielleicht sein, dass oben drauf irgendwas liegt? Nee, oder? Ich mein, das ist ja kein Jump'n'Run-Game. Ich seh zumindest nix. Das Blöde ist, ich wer auf der Karte nicht angezeigt. Teleportstein, jawohl. Wer sagt's denn? Was ist denn das da für ein Turm? Ah, da kommt man nicht rein. Ja gut. Das Blöde ist, ich brauch halt irgendwas, woran ich mich orientieren kann, gell? Ja, das ist von mir genau der Tempel. Das bedeutet, neben mir müsste die alte Bibliothek sein. Mehr oder weniger. Pass mal auf. Was hat denn dieser Saturas gesagt? Wo war denn der? Schlüssel, da haben wir's. Saturas. Einen Schlüssel hat er. Aber welchen? Welchen Schlüssel hab denn ich? Weiß man das? Weiß man nicht. Scheiße.